Mini Küchi, dini Küchi. Präsentiert von Electrolux. Mit intuitiven Geräten für jede Schweizer Küche. Fünf Kandidatinnen und Kandidaten, ein Wochenmotto. Mit dabei sind der Andreas, die Barbara, der Thomas, die Noemi und die Fabienne. Als ich das Motto gehört habe, etwas mit Nüssen, sind mir mehr Dessert und Küchen in den Sinn gekommen. Ich koche heute selber gemachte Ravioli mit einer Nussfüllung. Dazu gibt es Schwarznüsse und Seeländer Salat. Baumnussmehl und Weissmehl mischen wir mischen. Dann wir mal ein bisschen zusammennehmen. Jetzt kommt die obere Schicht drauf. Mit Wippen tut man die Ravioli fertig machen. Und jetzt lässt man die 6 Minuten drin. Die Ravioli gehen nicht auf. Yes! Es kommt gut. Es kommt gut. Voilà, dann haben wir das. Merci vielmals. Gerne. Mein Highlight war echt die Schwarznuss. Die Schwarznuss, die hatte so, weißt, so einen Geschmack, gehabt, so ein bisschen nach Zimt und so ein bisschen süßlich. Also wirklich mega fein. Von der Ravioli bin ich sehr überrascht gewesen. Vor allem von der Füllung. Ich habe nicht gedacht, dass er dort auch so Nuss drin tut und dass es halt auch den Nussgoût so extrem drin hat. Das hat mir sehr gefallen. Das Thema Nuss ist rundum im Dauer vorgekommen. Bei mir gibt es heute orientalische Nusshackktätschli mit Couscous und Salat. Dann habe ich hier Nüsse, die schon gemahlen sind und zum Teil noch ein bisschen grössere Stückchen, dass man sie auch wahrnimmt. Merci. Die Nusshackktätschli waren fein, sie waren vor allen Dingen sehr gut gewürzt. Bei der Konsistenz innen ist es ja, nicht wie ein Kaugummi, aber ein bisschen kätschig gewesen. Ich hätte aber jetzt zum Beispiel nicht können sagen, was Barbara für Nüsse verwendet hat. Ich finde, Barbara hat das Motto sehr gut umgesetzt. Sie hat überall immer ein bisschen Nüsse drin gehabt. Mein Gericht heute ist ein Poulet mit einer knusprigen Nusspanade. Dazu gibt es gebratenen Reis mit Erdnüssen und Brokkoli. Die Haselnüsse nehme ich jetzt, für dass die Panade dann richtig schön knusprig wird und auch, dass sie das Nussige schlussendlich dann bekommt. Ja, das sieht doch genau so aus, wie das sollte aussehen. Ah, fein. Und natürlich auch für dich, Style. Der Tom hat das Motto voll erfüllt, mit der Nusspanade, gebratenen Reis mit den Erdnüssen. Der Tom hat bei mir teilweise erfüllt. In der Kruste hat man gemerkt, dass Nüsse drin sind, aber nicht wirklich rausgemerkt geschmacklich. Also mein Menü heute sind Udon-Nudeln an einer Erdnusssauce mit gebratenem Poulet und Gemüse. Das Poulet koche ich immer auf einer tieferen Stufe also bräteln. Einfach, dass es nicht zu schnell zu dürr wird. Voilà. Ja. Merci vielmals. Danke. Die Erdnusssoße war fein. Ich habe bewusst extra aus der Teigware raus die Nüsse ein bisschen rausgenommen mit der Gabel, weil mich jetzt interessiert, ob nur Erdnüsse oder noch andere Nüsse drin sind. Der Gesamtgeschmack von dem Menü hat mir sehr gut gepasst. Es hat alles wirklich einigermaßen harmoniert, auch mit der Erdnusssauce und dem Poulet. Es heisst etwas mit Nuss, ja, hat sie tiptop getroffen. Bei mir gibt es heute Ricotta Nusscrepe mit Kräuterseitlingen, Johannisbeere und Ochsenfetzen. Ich mache jetzt den Crepe-Teig. Sieht fein aus. So, jetzt hoffe ich dann auch, dass es gut schmeckt. Oh wow, merci. Ich habe die Kombination von Krebs zu Fleisch speziell gefunden. Ich finde die Kombination echt cool. Mir hat die Nuss-Ricotta-Füllung gut geschmeckt, aber ich habe die Nuss nicht so fest rausgespürt. Das Zentrum war für mich ganz klar das Fleisch. Das ist für mich aber nicht negativ, sondern es heisst etwas mit Nüssen. Für mich ist das Motto erfüllt. Wer gewinnt der Electrolux-Gutschein im Wert von 1000 Franken? Hei, hei, hei. Super! Genial. Willst du schon schauen? Das ist cool. Achtung. Eins, zwei. Cool. Das ist cool. Hey, herzliche Gratulation. Kommen zu dir essen. Ah, ich muss kochen! Ich muss kochen! Ja, extrem Freude, dass es so gelungen ist, wie ich es wollte und dass sie das auch honoriert haben. Ja, ich habe Freude. Ein bisschen stolz bin ich natürlich schon. Gesundheit. Gesundheit zusammen. Yes. Ich freue mich auf das andere Gotto. Ja. Meine Küche, deine Küche. Präsentiert von Electrolux. Mit intuitiven Geräten für jede Schweizer Küche.